Oh je, Meghan Markle ist wieder in den Schlagzeilen, und das nicht aus den Gründen, die ihr PR-Team bezahlt hat. Ihre Netflix-Lifestyle-Serie This Love, Meghan ist offiziell ein größerer Flop als ein Matscheigerskon zum Nachmittagstee. Trotz eines 100 Millionen Dollar Deals mit Netflix und einem größeren Medienrummel als eine königliche Hochzeit verpasste die Serie nicht nur die Top 10, sondern die Top 300. Genau, 383. Meghan lieferte eine Serie ab, die so langweilig war, dass selbst Hasszuschauer nicht die nötige Energie aufbringen konnten. Offizielle Netflix-Statistiken bestätigen, dass This Love, Meghan seit ihrem Start im März weltweit nur knapp 5,3 Millionen Aufrufe erreichte. Zum Vergleich, das entspricht ungefähr der Anzahl an Aufrufe, die man erhalten würde, wenn man einen Kamin mit knisternden Geräuschen filmen würde. Oh Moment, Netflix hat das tatsächlich, und die Serie lief sogar noch besser. Das glanzlose Juwel startete mit 2,66 Millionen Aufrufen in der ersten Woche, aber der Hype war eher wie ein leerer Handy-Akku. Es gab keine Erholung, keine viralen Clips, keine Memes, keine zweite Welle des Interesses, nur pure, ohrenbetäubende Gleichgültigkeit. Selbst die Hass-Community, die sonst immer für hohe Zahlen sorgt, zuckte mit den Achseln und wandte sich ab. Und was ist mit ihrem Netflix-Zuckervater Ted Sarandos? Der arme Kerl dachte, er würde Hollywood-Königshaus bekommen. Stattdessen blieb er bei einer alternden Influencerin hängen, die glaubte, inspirierende Kühlschrankmagnet-Zitate und beigefarbene Kleidung würden die Massen anziehen. Das ist keine Mediendominanz, es ist Medienverdunstung. Die Ironie nicht ignorieren. Meghan behauptete einmal, sie wolle ihre Wahrheit sagen. Nun, Liebling, die Zahlen sind die Wahrheit. 5 Millionen Zuschauer über Monate hinweg, und das mit globaler Verbreitung und massenhaft Werbung. YouTuber, die nur über Meghan reden, erzielen höhere Zahlen. Die belanglosen Drama-Clips einiger TikToker übertrafen ihre gesamte Serie innerhalb von 24 Stunden. Clarksons Farm zog in der ersten Woche allein in Großbritannien 5 Millionen Zuschauer an. Meghan? Weltweit 5,3 Millionen, über Monate hinweg. Rechnen Sie selbst. Mit einer tragikomischen Wendung erreichte die Polo-Dokumentation mit Nacho Figueras nur etwa 500.000 Aufrufe. Das entspricht in etwa dem Netflix-Durchschnitt. Im Grunde sahen also 7 Menschen mit ihren Hunden zu. Ehrlich gesagt, es ist an der Zeit, dass wir aufhören, so zu tun, als wäre Meghan eine missverstandene kreative Visionärin. Das Publikum glaubte nicht mehr, nicht an die aufgeweckten Wortsalate, nicht an die aufgesetzte Nähe und schon gar nicht an die Humanität des Hollywood-Gauners. Lügen nicht. Sie versuchte, uns authentisch zu präsentieren, aber es wirkte aufgewärmt, fad und schmerzhaft selbstgefällig. Manche haben der Serie sogar den Spitznamen mit Liebe, Mordeigen gegeben, passend, wenn man bedenkt, dass das französische Wort Meurtre keiner Übersetzung bedarf. Es sah schlimm aus, es klang nach Schlimme und es landete wie ein fetterlöser Pfau, der abheben will. Meghans Marker ist mittlerweile so toxisch, dass eine Tüte Brezeln im Vergleich dazu wie Haute Cuisine aussehen könnte. Netflix hat über 300 Millionen Abonnenten. Meghan konnte nicht einmal 2% davon gewinnen, trotz einer riesigen Plattform, weltweiter Bekanntheit und monatelanger Vorbereitung. In diesem Stadium könnte sogar ein Livestream von Harry beim Barttrimmen besser funktionieren. Was nun? Noch mehr PR-Spin? Noch ein inszenierter Paparazzi-Spaziergang in einem identifizierbaren $5.000-Outfit? Oder vielleicht noch eine Podcast-Folge, nach der niemand gefragt hat? Was auch immer der nächste Schritt ist, hoffen wir einfach, dass er unterhaltsamer ist als mit Liebe, Meghan, und dafür bräuchte es, seien wir ehrlich, nicht viel.